Am letzten Abend auf dem Campingplatz gab es Burger und ich kurierte meine Verletzung aus. Als es dann anfing zu regnen, hatte Rio mal wieder seine narrischen 5 Minuten und wir einen schmutzigen Hund. Im Anschluss ging es zur zweitgrößten Jesus-Statue der Welt und weiter nach Deutschland, da wir unsere Fähre Richtung Schweden erreichen mussten. Hi, wir sind Tobi, Sarah und Rio. Ende August haben wir unsere Jobs gekündigt und sind seitdem mit unserem 40 Jahre alten Wohnmobil auf Reisen. Steigt ein und begleitet uns. They see me rolling, the hating. Wir sind jetzt gleich wieder am Stellplatz und schauen, ob wir einen anderen Platz finden, damit wir mehr Sonne haben. Weil Strom ist ein wirkliches Problem hier auf dem Campingplatz. Dadurch, dass es mitten im Wald ist und ja, wir waren gestern mit der Batterie bei 12,1. Und am Ende stehen wir fast wieder am selben Platz, weil es einfach unserer Meinung nach der beste ist. Aber wir haben uns jetzt leicht zur Sonne ausgerichtet. Und wir haben es überlebt. Ja, das ist auch ganz wichtig. Ich hatte nur einmal richtig Angst. Spaß. Nee, hat sie schon gut gemacht und sie muss sich ja jetzt dran gewöhnen. Wir müssten ja demnächst etwas Kilometer machen. Ja, vor allem bin ich gewohnt, einfach so einen kleinen Fiat zu fahren und jetzt so ein riesen Auto. Oh. Ja. Aber ja, Übung macht den Meister. Ja. Ich habe heute Burgerbrötchen und Würstel gekauft und mache gerade das Holz klein mit Rios Hilfe. Zumindest nimmt er alles in den Mund, was ich gerade in der Hand habe. Und dann gibt es jetzt nachher noch Burger. Kannst dich nicht entscheiden, hm? Ah, die Sarah kommt von der Seite. Den okay. Soll ich den behalten? Aber man muss ja froh sein, wenn er nur damit spielt, mit dem Holz. Weil bei Elea Beach auf Peloponnes hat er damals in den Stapel Feuerholz reingepinkelt. Und das macht er Gott sei Dank jetzt nicht mehr. Und während Sarah Holz sucht, bastel ich hier schon mal am Scotty. Sarah, brech dir dabei nicht den Fuß. Übrigens, Sarah, heute was, oder? Mhm. Auch schon umgeknickt hier. Wir sehen es schon kommen, dass wir beide hier dann lediert im Auto liegen. Beide haben kaputte Knöchel. Hier, geh mal weg. Ja. Wäre eigentlich gar nicht lustig, wenn es so weit kommt. Aber irgendwie dann doch. Schauen wir mal, ob es so brennt. Achso, und eine Sache noch hier zu dem Platz. Jetzt sind wir endlich mal an einem Platz, wo man gut Sub fahren könnte, unten am See. Weil hier kommt jetzt allein heute ist es jetzt das zweite oder dritte Auto, wo die Leute ein Stand-Up-Paddleboard rauspacken. Also muss es hier recht gut sein. Und ich weiß nicht, wie oft habe ich es jetzt auf der Reise verwendet? 3-mal vielleicht. Und genau hier kann ich nicht fahren. Ist nicht so geil. Das war knapp, das war fast Rieswurst. Die ersten schauen schon recht gut aus. Die schauen richtig gut aus. Ich habe viel zu viel Holz gemacht. Ja, und jetzt hat sie ein schlechtes Gewissen, weil wir so viel Rauch haben. Aber der zieht wunderschön auf den Parkplatz. Ja, es ist doch so. Schau mal. Zeig's mal der Kamera. Aber auf dem Parkplatz. Stimuliert unser Solarpanel. Oh ja. Zerstört unseren Solarertrag, der eh nicht vorhanden ist. Ein bisschen arg dunkel. Oh, scheiße. Okay, ich rede jetzt nicht mehr. Ich habe hier Stress. So. Einen guten. Einen guten. Schaut wunderhübsch aus. Es muss schmecken und nicht schön ausschauen. Mhm.
Und? Würste sind gut. Ja? Also erstaunlich gut dafür, dass sie vegetarisch sind. Nee. Ich bin eigentlich nicht so der Fan von vegetarischen Würsteln. Sarah sagt zwar immer, die schmecken wie echte oder egal was sie ist. Aber bis jetzt eigentlich noch gar keine. Nee, das war's heute. Du hast heute bestimmt schon 2,5 Stunden insgesamt. Die Sarah geht im Moment richtig viel. Warum wohl? Und jedes Mal, wenn sie wieder zurückkommt, kriege ich zu hören, wie schön es doch ist. Und sie hat noch eine schöne Ecke entdeckt. Das, was ich sonst immer morgens mache, also vor allem morgens, wenn ich mit ihm morgens gehe, habe ich immer gesagt, Sarah, du musst aufstehen, das ist so schön. Dann quält sie sich aus dem Bett, um irgendwas zu sehen. Und jetzt kriege ich die ganze Medizin zurück. Ich sehe nichts, ich sehe es nur auf dem Handy oder auf den Fotos. Und sie sagt jedes Mal, oh, es war so schön. Das glaubst du nicht, abends, das Licht, oh. Fuß-Update Nummer 7. 7. Das ist heute vor einer Woche passiert. Und es geht schon besser, auch wenn es, obwohl so blau ist es auch gar nicht mehr. Es war zwischendrin schlimmer. Mittlerweile ist es eher gelb. Ja, die Innenseite schaut auch ähnlich aus. Nicht ganz so schlimm. Wir haben endlich schönes Wetter und ich war jetzt gerade mit Rio spazieren und jetzt ist er, glaube ich, fix und alle. Wie lange waren wir? Ich glaube wieder so 1,5 Stunden oder so. Und ich habe ihn zwischendrin nochmal mit dem Ball ein paar Mal geworfen. Am Schluss hat er ihn gar nicht mehr gebracht, weil er keine Lust mehr hatte. Und jetzt ist er, ja, jetzt liegt er auf dem kühlen PVC und hechelt noch aus. Auch wenn es jetzt mit dem Fuß schon besser geht, ich muss noch immer Wanderschuhe anziehen, weil es damit einfach vom Laufen her am bequemsten ist. Ist doch fast gleich. Die Kamera setzt den Tracking-Fokus irgendwie überneben mich. Sie erkennt mein Gesicht nicht, auf gut Deutsch. Naja. Ich werde jetzt hier noch den Abwasch machen und dann sollte Sarah eigentlich auch schon wieder mit Rio zurückkommen. Und wir können dann eigentlich schon wieder losfahren. Und ja, es gab Zeiten, in denen ich geschmeidiger gegangen bin. Und der Campingplatz, an dem wir jetzt waren, der war so genial. Also ich meine, Sarah und ich sind jetzt nicht so die Riesenfans von Campingplätzen. Aber hier gibt es eigentlich nur Dixie-Klos, hat glaube ich die Sarah auch schon mal gesagt. Und der ist aber so schön angelegt hier im Wald. Draußen, also sobald man den Wald verlassen hat, war es richtig warm die letzten Tage, also 28 Grad ungefähr. Und im Wald, es waren bestimmt 5 Grad weniger. Also wirklich richtig angenehm. Und auch, also wir waren die einzigen Ausländer hier drauf, sonst waren eigentlich nur Polen da. Und die sind alle so freundlich. Und Rio hatte hier Hunde zum Spielen. Also es war echt eine schöne Auszeit. Aber ja gut. Man könnte das Wetter jetzt so auslegen, als ob der Platz auch traurig ist, dass wir fahren. Aber ich glaube, es wird nach einer Woche einfach Zeit, dass wir weiterziehen. Und eine gute Sache hat meine Verletzung, wenn man das Wetter anschaut. Ich bin nicht der, der mit dem Hund geht. Ich weiß nicht, seht ihr die Sarah schon? Die kommt da hinten. Und sie schaut recht nass aus. Sonst war ich immer der, der im Regen raus muss. Ich muss sagen, bei dem Wetter aus hätte ich auch nichts gegen den Bänderriss. Ich habe gerade gesagt, es hat auch Vorteile. Die Sarah hat ihre Aufsichtspflicht verletzt und der nasse Hund macht sich gerade trocken. Muss das sein? Muss das sein? Und für alle, die überlegen, sich einen Hund zu holen, überlegt es bei nassem Wetter. Das war jetzt das erste Handtuch. Das zweite ist ein bisschen sauberer, aber der Hund ist noch immer nicht 100% trocken, aber glücklich. Die Sarah füllt jetzt noch Wasser auf und dann fahren wir los.
wir haben jetzt seit dem letzten Mal einen kleinen zeitlichen Sprung gemacht und sind schon westlich von Posen auf dem Weg ja, Richtung Stettin hoch. Weil da habe ich am Freitag, also eigentlich wollte ich ja heute zum Arzt, aber dort haben wir jetzt am Freitag einen Termin bei einem Orthopäden bekommen. Deshalb heißt es, am Freitag sind wir in Stettin. Und eigentlich wollten wir hier schlafen. Was wir nicht wussten, dass da hinten direkt ein Campingplatz ist, wo Hunde auch einen Maulkorb tragen müssen. Ich weiß gar nicht, was noch alles für Hunde erfüllen müssen. Und ja, deshalb fahren wir jetzt hier weiter. Und im Moment ist es echt schwer. Also die Sarah hat hier gerade ein kleines Reisetief, weil wir eigentlich nichts machen können mit mir. Mit meinem Fuß. Dann die Stellplätze werden immer rarer und schwieriger, irgendwas Schönes, Gutes zu finden. Und ja, und wir haben halt wieder mit dem Arzttermin am Freitag und dann der Fähre danach am Montag haben wir halt wieder fixe Termine, die uns einfach dran fesseln. Und weil normalerweise, wenn es halt nicht mehr gut ist, du kannst ja einfach weiterfahren. Aber jetzt sind wir halt wirklich wieder dran gebunden, ne, dass wir hier in der Gegend sein müssen. Und ja, ist im Moment alles nicht so das Wahre für die Sarah. Und hinzu kommt, dass sie hungrig ist. Dauernd, also jetzt fängt es gleich wieder an zu regnen, dass sie dann wahrscheinlich wieder mit Rio gehen muss, weil ich das alles nicht machen kann. Mir tut es ja leid, aber ja. Ich habe vorher, also wir waren vorher einkaufen und ja, ich merke halt, dass ich weiß nicht, wie weit sind wir gegangen? 500 Meter. 500 Meter und ich bin halt, keine Ahnung, ultra langsam und ich merke halt auch, dass es dann nicht viel weiter geht oder noch nicht. Ja. Was ja auch klar ist, aber es ist halt so unpraktisch zum Reisen. Aber ja, ja. Das kriegen wir. Wer hätte das gedacht, dass ein kaputter Knöchel unpraktisch ist zum Reisen? Nee. Genau, jetzt fahren wir trotzdem weiter zu einem Wanderparkplatz. Da darf man, oder da gibt es zumindest einen Eintrag, dass man da stehen kann. Hoffentlich ist es dann auch so und nicht wieder vor Wohnhäusern oder sonst was, was wir auch nicht mögen. Ja, mal schauen. Es ist einfach wie verflucht. Wir sind jetzt hier angekommen und ja, Übernachten ist verboten. Hunde bzw. freilaufende Hunde sind verboten und das ist alles nicht so geil. Vor allem, wenn Übernachten verboten ist, stellt sich gar keine Frage, dann schlafen wir hier nicht. Das heißt, wir fahren jetzt den nächsten Platz an, wieder, ich glaube, eine halbe Stunde ungefähr und hoffen, dass es da besser ist. Und sonst, keine Ahnung, wo wir sonst heute hinfahren. Müssen wir mal schauen. So, wir sind jetzt angekommen und ich gehe erst noch eine Runde mit Rio und habe den Tobi zurück im Auto gelassen, damit er den Fuß noch schont. Und ja, genau, man kann schon den ersten Blick sehen, hier hinter mir. Und ja, hier sind noch so andere Skulpturen, Denkmäler. Die schaue ich mir jetzt noch an, weil ich denke, dass Tobi die sich jetzt nicht mehr anschauen wird gleich. Ja, super! Hey, klasse! Wir sind jetzt bei der Christusstatue. Die ist 36 Meter hoch und steht auf einem Hügel, der 16 Meter hoch ist. Das heißt, die Statue ist größer als die in Rio de Janeiro. Die ist 6 Meter niedriger, also die ist dann 30 Meter. Und ehrlich gesagt wussten wir davor nicht mehr, dass es noch so eine Statue hier gibt und vor allem wussten wir davon nicht in Polen. Also ich kannte nur die in Rio de Janeiro. Ich denke mal, es geht vielen so. Wir gehen jetzt den Weg hier hoch. Da den letzten Absatz dürfen Hunde leider nicht mit. Deswegen ist Rio jetzt im Auto und wir schauen uns das jetzt mal genauer an. Und eine Sache noch, bis zu diesem Jahr, also bis 2022, war es die größte Christusstatue der Welt. Und jetzt gibt es eine höhere in Brasilien, die Stadt schreiben wir hier unten rein, die weiß ich gerade nicht. Die ist dann 37,5 Meter hoch.
muss ehrlicherweise sagen, dass ich von der Straße aus etwas enttäuscht war über die Größe. Aber wenn man jetzt so direkt davor steht, ist es schon wirklich imposant. Also es ist schon krass, wie groß. Ich dachte immer, dass die Jesus-Statue in Rio de Janeiro viel größer ist als 30 Meter oder beziehungsweise dass 30 Meter viel höher sind, aber also das ist schon cool, das in echt zu sehen. Oder? Ja, sehr imposant. Heute Nacht sind wir jetzt hier an diesen wunderschönen Wanderparkplatz gefahren. Das einzige Manko ist, dass Rio nicht frei laufen darf. Das heißt, der ist immer an der Leine draußen. Wobei wir Gott sei Dank die Steppleine haben, beziehungsweise eine 5-Meter-Leine. Und morgen schauen wir uns hier einen Bunker an, beziehungsweise wir versuchen ihn zu finden, ne? Weil hier einer in der Nähe sein soll, beziehungsweise fußläufig um den Parkplatz hier rum. Auf der anderen Seite sind schon so alte, zumindest schaut es aus wie alte Barrikaden oder Teile von einem Bunker. Genau. Das schauen wir uns morgen an und da nehmen wir euch natürlich dann auch mit. Und jetzt komm raus. Hey, klasse. Toll gemacht. Komm her, Knickohr. Wir gehen jetzt eine Runde. So, heute ist der nächste Morgen und wir gehen wieder spazieren. Was Gutes mit Tobis Fuß hatte es ja, weil ich jetzt ja alles mit Rio mache und das ist, ich glaube, es tut mir auch richtig gut und es stärkt mich auch noch weiter im Umgang mit ihm, weil Tobi hatte ja schon Hunde, ich noch nicht und das ist eigentlich super, dass ich jetzt da mehr machen muss, also für mich und ja, die Bewegung, seien wir mal ehrlich, die tut auch richtig gut. Sonst bin ich nicht so der Morgenmensch zum Gehen, aber so ist es schon toll. Ach ja, und hier wird überall vor Wildschwanen gewarnt und ich denke, dass hier auch ein großes Wolfsgebiet ist. Oh, da wird Tobi neidisch sein, wenn ich einen Biber sehen sollte. Aber von der Uhrzeit her ist es eigentlich schon zu spät. Doch, da hinten ist was. Hinter dem Baumstamm. Oh mein Gott, ich habe einen gesehen. Also ich weiß nicht, Biber, es sah eher aus wie ein Waschbär, aber ich habe einen gesehen. Oh Gott, der Tobi neidisch sein. Oh Gott, hoffentlich sieht man es. Aber es war eigentlich ein Waschbär. Das ist so schön. Wir haben eigentlich mit so einem normalen Tagesrastplatz, wo man auch hier stehen kann, gerechnet. Aber dass man jetzt hier den Weg entlang geht und dann ein Biber, Waschbär, was auch immer, ich muss mal am PC schauen, das war zu klein, dass man sowas jetzt noch hier sieht und jetzt mit Sonne und ach, das ist einfach so schön hier, mitten im Wald und ich bin mir nicht sicher, ob das eine nicht eine Wolfshinterlassenschaft ist, das müssen wir uns auch gleich mal anschauen und schauen, was es ist, aber das ist immer das Schönste, wenn man einfach irgendwo hinkommt und gar keine Erwartungen hat und dann einen einfach so viel, so schön überrascht. Wir werden jetzt hier noch frühstücken und im Anschluss den Bunker besichtigen, falls wir ihn finden. Dann geht es auf jeden Fall weiter Richtung Stettin, aber da sind wir erst morgen, weil ich da den Arzttermin habe. Und wir wissen ehrlich gesagt noch nicht, wo wir heute schlafen, weil die Plätze, die es gibt, ja, sie liegen zum Teil schön, aber dann sind sie mückenverseucht und zeckenverseucht. Oder
sie liegen vor Wohnhäusern, was überhaupt nicht unseres ist. Deshalb, wir versuchen noch irgendwas Gutes zu finden, aber ja, wir werden sehen, was wir finden. Aber jetzt genießen wir erstmal das Frühstück. Achso, und wir müssen heute unbedingt einkaufen, mal wieder, weil wir haben nur noch diese eine Toastpackung und danach haben wir kein Frühstückszeug mehr. Und die isst Tobi eigentlich am Morgen. Ja, zu Hause habe ich so eine Packung, ja, die Hälfte von der Packung an einem Morgen gegessen, aber unterwegs esse ich weniger. Ich habe auch abgenommen. Hier war jetzt die vorletzte Nacht für uns in Polen und wir werden dann noch eine Nacht vor Stettin verbringen und dann sind wir schon wieder in Deutschland. Das ist so krass, wenn wir das mal überlegen. Wir sind aus Deutschland am 17. September rausgefahren. Und jetzt fahren wir wieder rein. Zwar nicht im Süden, sondern ganz im Norden oder Nordosten. Aber trotzdem ist schon... Wie viele Monate einfach vergangen sind und wie komisch es ist, auf einmal wieder, dass man wieder nach Deutschland reinfährt. Also nicht, dass man was gegen Deutschland hat oder so, aber es ist einfach so. Allein jetzt wieder Berlin ist angeschrieben. Ja. Seit gestern. Ich habe ja eben noch gesagt, dass wir uns das mal anschauen, was für Hinterlassenschaften das sind. Jetzt nach dem Frühstück. Schauen wir uns schön die Scheiße von den Tieren an. Und ich habe es ja extra gefilmt und habe meine Hand als Größenvergleich gezeigt. Das blenden wir euch mal ein. Und jetzt zeigen wir es mal an Tobi. Ach krass. Scheiße mit Haaren. Ja, und was ist das? Ja, weiß ich nicht. Wie sucht man danach? Kot mit Haaren. Wildtier? Wald? Oder einfach Kot und immer die Tiere durchgehen, die im Wald leben. Ich glaube, so würde ich es machen. Ich würde die einzelnen Tiere, die ich vermute, eingeben und dann schauen, wie es ausschaut. Wolfslosung. Also ich wusste ja, dass in Polen mehr Wölfe leben wie in Deutschland, aber das Losung, die der Wolf gern gut sichtbar auf Wald- und Feldwegen deponiert. Zu erkennen ist eigentlich einfach, denn sie weist eine typische Merkmale bezüglich Größe, ca. 20 cm, Form, Würstchen mit gedrehter Spitze, ich glaube, das trifft auch zu, Inhalt, Haare und Knochenstücke. Muss auch wieder raus. Aber es sieht, also das ist, stell dir das mal vor, gehen Sie eiskalt auf den Weg und kacken erstmal hin. Deponiert, ja? Nicht kacken, deponiert steht da. Auf jeden Fall interessant, was man hier alles findet. Nachdem ich ja schon den Waschbären jetzt gesehen habe. Also es war ein Waschbär, ich bin mir ziemlich sicher. Aber auf dem Video erkennt man es leider nicht, es ist zu klein, aber es war ein Waschbär. Du glaubst nicht. Doch, ich glaube ja. Ja, wir haben es eben kurz am Laptop angeschaut und man sieht es halt leider nicht, es ist zu weit weg. Aber es war ein Waschbär. Bestimmt. Jetzt geht's zum Bunker. Rio haben wir im Auto gelassen, weil wir nicht wissen, wie es da ausschaut. Ob da irgendwie, ja, keine Ahnung, bei dem anderen Bunker war ein Schlangenbahnschild zum Beispiel. Drum bleibt er jetzt im Auto und wir gehen jetzt mal los. Das Traurige ist, die Sarah läuft gerade rückwärts und sie hängt mich fast noch ab. Er kommt. Traurig. Er kommt. Ich sehe ihn schon. Krass. Kann man einfach runterklettern, auch wenn die oberen Stufen weg sind. Boah, das ist cool. Richtig mal. Wo? Schau mal da hinten halt. Ach krass. Das ist schon. Ah! Au! Gott sei Dank habe ich die Sicherheitskappe auf.
Bunker ist richtig cool. Vor allem dieses halb verfallene ist, schaut so richtig endzeitstimmungsmäßig aus, wie aus irgendeinem virtuellen Spiel. So richtig cool. Ist nur nicht fallen, sonst ist mehr kaputt als mein Fuß. Wo gehe ich denn hier wieder raus hier? Speicherkarte voll. Wir können gehen. Alles klar. Das heißt, wir fahren jetzt zum Einkaufen. Ja. Wie so oft, seitdem das mit meinem Fuß passiert ist, fährt jetzt Sarah. Und zwar fahren wir jetzt nur auf dem Autobahnrasthof, werden dort dann schlafen und morgen geht es dann für uns direkt nach Stettin. Ich habe jetzt gleich meinen Termin hier in der Orthopädie und war gerade mit Rio noch draußen und habe da eigentlich festgestellt, dass es im Moment, also irgendwie habe ich mich eingelaufen und es geht relativ gut, das Laufen sogar. Also sobald es uneben ist, ist es schwerer, aber solange es auf ebenem Boden ist, geht es echt gut hier. Kumpelst ja gar nicht mehr. Im Minimalst. Tut's weh, das Auftreten? Also jetzt mit Bandage und Wanderschuh nicht. Vorher, also hier drin ohne Bandage, ohne Stütze, ist es schon noch sehr unangenehm. Aber ich habe jetzt keine Ahnung, ob ich jetzt den Termin eigentlich überhaupt noch brauche oder nicht. Naja, Und du hast ihn ja eh und du kannst ja deine Bänder checken lassen. ja, aber ich glaube, es sollte alles passen, nachdem ich jetzt so gut laufen kann. Also sobald es uneben ist, tut es halt weh, weil sobald eine Querstellung oder Schiefstellung oder so in den Fuß mit reinkommt, ist es schon noch unangenehm. Aber Wäre ja toll. ich bin gespannt, was er sagt. Da hinten kommt Tobi. Und? Ich bin gesund gesprochen. Nein. Das ATFL-Band ist bei mir gerissen. Das ist beim Wo ist das? Was? Wo ist das? Das ist beim Außenknöchel, leicht vorderhalb, oberhalb. Auf jeden Fall hat er es mir dort gezeigt, dass dort praktisch eine Lücke ist. Die sind so. Und wenn er meinen Knöchel, meinen Fuß nach unten drückt, entsteht eine Lücke. Und das muss zusammenwachsen und vernarben, hat er gemeint. Ich frage jetzt nachher mal eine Physiotherapeutin, was man da am besten macht oder wie die Therapie ausschaut bei sowas. Ob wir das dann selber machen können. Und sonst, also im Worst Case müssen wir die Reise wieder mal umplanen, weil die Gesundheit dann doch vorgeht. Aber sonst, ich soll die Stütze weitertragen, noch 10 Tage circa. Und ja, er hat gemeint, es halt auch so, aber mit Physiotherapie auf jeden Fall besser. Genau. Und ich kann eigentlich alles machen, außer auf Zehenspitzen steigen. Das darf ich noch nicht. Aber ich würde dann sagen, dann steht jetzt erstmal der Weiterfahrt für heute nichts mehr im Wege. Okay. Fahren wir weiter zum Nachtplatz und also eventuell die Sarah hat noch einen Platz vor der deutschen Grenze gefunden, was gut wäre, weil wir noch polnisches Internet haben. Und sonst fahren wir halt heute schon über die Grenze und sonst erst morgen. Wir sind jetzt kurz vor der deutschen Grenze, es sind noch knapp 4,5 Kilometer. Jetzt tanken wir noch ein letztes Mal, die letzten Slotty weg und dann sind wir schon in Deutschland. Das ist schön. Das überrascht mich jetzt, dass der so schön ist, muss ich sagen. Mich auch. Auf dem Bild sah das einfach, ja, es sah nach einem Weiher aus, aber das ist super schön.
Wir sind jetzt am Platz angekommen und er ist mega geil. Ich bin jetzt direkt Drohne geflogen, weil es von oben auch richtig schön ausschaut. Aber schaut es euch selber an. Heute waren wir in Polen noch einkaufen und wir waren ja, wo wir mit Pavel und Aurelia essen waren, haben wir ja Pierogi probiert und wir haben sie uns jetzt noch aus dem Kühlschrank gekauft. Einmal für mich mit Käse und für Tobi mit Pilz und da ist ein Salatkopf drauf oder ein Kohl vielleicht, ich weiß es nicht genau. Und die werden wir, also man kann sie anscheinend kochen, in der Pfanne machen oder Fritteuse, glaube ich, ist es. Wir werden es jetzt anbraten mit Ei und dann noch wir haben uns nochmal so Würstchen gekauft, die machen wir auch noch dazu. Und ja, das wird unser Abendessen sein. Es ist bestimmt ein Frevel, die Dinger mit Würstchen zusammen zu essen. Ja, ich glaube, das ist wirklich ein Frevel. Und ich glaube auch nicht, dass wir so das zubereiten können, wie, also im Restaurant eh nicht, aber wie es wahrscheinlich offiziell gehört. Also im Restaurant hatten wir, glaube ich, irgendwie noch so eine Sauercremesoße oder so mit dazu. Das war richtig, richtig lecker. So, fertig. Jetzt wird gegessen. Hier sind sie fertig. Und hier, also Tobi und ich. Jetzt drückt die Füllung raus. Ist bestimmt heiß. Wie schauen die denn aus? Oh, zwei. Jetzt bin ich mal gespannt. Im Restaurant waren die viel größer, die selbstgemachten. Mhm. Schon lecker. Mhm. Wir hätten mehr Packung mitnehmen müssen. So, wir essen jetzt auf und dann geht's in den, ja, eigentlich schon ins Bett. Ich habe heute gute Neuigkeiten und zwar habe ich die Rückmeldung von der Physiotherapeutin bekommen und zwar hat sie mir schon mal Übungen gesagt und sie hat gemeint, die soll ich einfach weitermachen und dann sollte es auf jeden Fall werden. Danke dir, Sophie, dass du mir da hilfst. Und das heißt, für uns geht es wie geplant nach Schweden und wir müssen nichts unterbrechen. Ja, wir haben jetzt eigentlich soweit alles schon gepackt und aufgeräumt. Also gepackt haben wir es ja schon. Wir haben gestern das Auto noch aufgeräumt und werden jetzt dann gleich weiterfahren. Die Sarah ist jetzt gerade noch mit Rio am Wasser und da schauen wir jetzt auch mal hin. Ich glaube, eins kann man hier definitiv festhalten, das ist ein genialer Stellplatz und wenn wir jetzt nicht den Termin in Rostock hätten mit der Fähre, würden wir hier garantiert noch 1-2 Nächte stehen bleiben. Das ist so super schön. High five. Super gemacht. Schaut schon viel besser aus. Sarah sagte, es schaut wieder aus wie ein Fuß. Schaut schon um Welten besser aus. Wir haben jetzt in der Nähe von Rostock geschlafen und werden jetzt gleich nach Rostock fahren, weil heute geht unsere Fähre nach Schweden.
Und ich freue mich sehr. Und morgen sehen wir meine Eltern in Schweden. Die fahren morgen rüber und morgen Abend treffen wir uns. Und dann reisen wir etwas zusammen. Und wir haben uns einfach jetzt seit... Ja, wann haben wir uns gesehen? 9 Monaten. 9 Monate, nee, nicht ja doch, ganz. Ende September. Ende September letzten Jahres haben wir noch eine Woche in Kroatien zusammen verbracht. Ja, einfach irgendwie ein schönes Gefühl. Und wenn wir meine Eltern gesehen haben, fahren wir zu Tobis Papa und seiner Frau. Die feiern dort Geburtstag. Dann sehen wir dort auch einen Großteil von Tobis Familie. Und dann reisen wir noch mit seinen Schwestern weiter. Also sehr viel Action auf einmal. Ich sehe schon, wir sind nicht die einzigen Camper, die dahin möchten. Da ist ein grüner Fleck. Ein grüner? Da ein bisschen Gras ist da. Ah. Die Hundetoilette. Alter. Na, da bin ich ja mal gespannt. Ja gut, aber wenn er schon riecht, dann wird er schon hinpinkeln. Immerhin kein bemalter Stahl. Aber Rio, pass auf, wo du hintrittst. Da sind überall Treten gelegen. Boah. Das riecht auch schon. Das stinkt ein bisschen. Und ja, ihm ist langweilig. Nach einer Dreiviertelstunde. Wir haben jetzt fast die Hälfte der Überfahrt geschafft. Und ja, verdreht uns mal die Beine mit Rio, weil er drin relativ anstrengend wird. Und ja, er musste ja noch nie 6 Stunden wirklich eigentlich nur da liegen. Und dabei haben wir entdeckt, dass wir von hier Sven sehen können. Danke, dass ihr unser Video angeschaut habt. Das nächste Mal geht es dann in Schweden weiter. Und wir planen auch ein Q&A, bevor wir nach Amerika übersetzen. Wenn ihr da Fragen zu uns, zu Rio, zum Auto oder allgemein zur Reise habt, schreibt die gerne in die Kommentare. Wir freuen uns, wenn ihr uns auch in Schweden und in Amerika begleitet und ein Abo da lasst. Und ja, wir sehen uns dann das nächste Mal wieder. Bis dann. Hopp. Hopp. Rio, hopp. Nein, hopp. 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 Nein. Das ging schon mal besser. Das ging schon. Och, da baut jemand ein Boot auf. Hopp. Rio. Hopp. Rio. Warte, wir machen dir Platz. Das liegt nur an dem Platz. Natürlich. Rio, schau mal her. Hopp, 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 hopp. Na komm, nein, komm, du kannst das. Nein, nein, nicht hinlegen. Nein.